Willkommen bei Swiss Action TV. Wir sind heute in Liestal, Basel und ich kann heute Anti-Corona-Demo stiller Protest beiwohnen und schauen, was da so abläuft heute. Viel Polizei ist schon unterwegs, überall ist alles abgeriegelt. Sehr taktische Massnahmen sind schon ergriffen worden. Auf gewissen strategischen Punkten, auf Dächern und so. Aber schauen wir mal, was heute passieren wird. Maskenleugner echt. Regelbrecher an die Wand. Gefährder in die Einzelhaft. Denunziantentum ist die neue Zivilcourage. Bravo! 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 Ich liebe euch! Ich liebe euch! Ich laufe! Wir sitzen nicht gleich am Abend! Nein, wenn ich schon wie alt sind wir? Haben Sie keine Ahnung vom Leben? Welche Straße in der Station?
Ich lege jetzt los mit der Rede. Ich lege noch schnell vor an allen Helfer, allen Unterstützer, allen Spender, allen Teilnehmern und sonst auch allen Menschen, die daran helfen, dass es uns möglich ist, ein herzliches Danke von euch. Polizei, Polizeischutz, von der Konsulat und der Stadt Zürich ein herzliches Dankeschön für Ihre Unterstützung und Ihre grosse Toleranz gegenüber uns. Zum Gott in der heutigen Zeit ist speziell, dass wir da das 10.000. auf dem Platz geholt werden und dass wir da so schön zusammenkommen. Ich will da ganz festhalten, dass wir vom Verein Stille Protest, wir sind politisch neutral, wir sind religiös neutral, wir haben das politische Recht, glaube alles auf dem Platz und es ist gut so, wir gehören zusammen, wir sind ein Volk. Schlussendlich ist es nicht so, dass wir also jetzt persönlich mit ihnen Recht dastehen. Wir stehen da für das Menschenrecht. Werden euch die Menschenrechtsverletzungen unterdessen für die Maßnahmen, für die Unterdrückung und für die Diktatur, die wir jetzt haben. Und darum sind wir da, darum stehen wir da für unsere Menschenrechte und für unsere Kinder. Die haben den Schutz verdient und sie sollen ihn überkommen. Wir untereinander Protest, wir distanzieren uns ganz klar von allen extremen Sachen, rechts, links und allem, was auch in eine Extremität geht, die wir nicht unterstützen können. Wir tolerieren alles, wir tolerieren auch andere Meinungen, darum müssen wir auch ganz einfach auf den Weg stehen und dürfen auch ihre Meinung haben. Also bitte, seid tolerant, liebe Leute. Bitte! Das ist ja ein Dankeschön an unser großes Technikteam, das euch unterstützt und betrifft die Leute, die das zusammengetan haben, die uns alle zusammen ehrenamtlich unterstützen da und das so möglich machen, dass wir das machen können und dass wir euch gehört haben. Wenn wir einigermaßen zurückstehen, dann stehen wir dann eben wirklich absolut die Herzen und
Der Besuch wird noch nicht abgeschlossen, also es können noch mehr. Bitte halten aber eure Arbeitshaltmeter ein. Es wird immer wichtiger, wir haben jetzt gesehen, nach dem gestrigen Alleingang vom Bundesrat, dass wir uns in der Öffentlichkeit zeigen. Und zwar friedlich, aber bestimmt und mit einer klaren Botschaft. Und die haben wir. Und die werden wir heute auch wieder übergehen. Wir werden, hat einige Livestream und so weiter. Also es geht, die Message von heute geht in die Öffentlichkeit aus. Und das muss sie auch. Wir dürfen eins nicht vergessen, dass jeder Schatten, der geworfen wird, nur da ist wegen dem Licht. Das heißt, es kann kein Schatten geben ohne Licht. Und je stärker das Licht ist, desto weniger Schatten gibt es. Und genau das ist auch unsere Aufgabe. Das Licht in die Welt bringen von Freiheit, von Frieden, von Selbstbestimmung und vor allem wieder von der Politik, die wir auch wieder vertreten können. Simon hat es schon gesagt, wir sind keine Radikale. Wobei, wenn man das Wort jetzt wieder auseinandernehmen würde, dann würde man sagen, radikal kommt von Radix, von Wurzel. Das heißt also, die Menschheit ist die Wurzel von dem, was wir da haben. Und nicht irgendwelche Auswüchse aus Wirtschaft, aus Neoliberalität und aus Politik. Nein, sondern Menschen sind die Wurzel, Menschen sind die Basis von dieser Gesellschaft. Und das müssen wir uns bewusst werden und wir müssen vor allem für uns Leute auch bewusst machen, dass es eben so ist. Das Tragische ist einfach, dass es heute leider auch in der Jugend, und ich bin wieder einer mehr froh, die da die Gruppe da am Anfang, wo die Jugend vertritt, weil dort ist genau die aber ich wollte ja wieder reisen. Das ist die Frage, wenn man sich nicht impfen lässt, ob das wirklich nötig ist, dass wir immer wieder irgendwo hergehen. Und das ist eigentlich so verhindern, dass wir umgehen, weiterhin können reisen, und zwar unabhängig irgendwo her, wo wir wollen. Das ist das Ziel. Also ich darf der Sprecher sein vom Aktionsbündnis Hauskantone für eine vernünftige Corona-Politik. Und ich darf hier auf unsere nächste Veranstaltung hinweisen, Werbung machen. Am 10. April, Stadtdorf, organisieren wir die nächste Kundgebung und danke vielmals im stillen Protest, dass wir hier dürfen Werbung machen. Und ich hoffe sehr, ich sehe euch alle zusammen wieder in Stadtdorf am 10. April. Die Kundgebung ist dort auf Privatgelände, das ist bei einem Bauer auf dem Land und die einzige Auflage, die wir haben, ist wie hier Maskenpflicht. Ich habe vorher gehört, hier sind es 10'000, also das ist wirklich, wenn man abschließt, das ist gewaltig, das sind so viele Leute. Und dort haben wir einen Platz für 15'000. Dann bauen wir jemanden mit. Ich möchte aber auch aufrufen, kommt bitte mit öffentlichen Verkehrsmitteln oder organisieren in der Car, da wären wir sehr froh, weil die Parkplätze sind beschränkt. Die werden ausgeschildert sein, bitte fahren den ausgeschilderten Parkplätzen in Jahr und das kann Verkehr anführen und das alles ist. Ihr dürft auch gerne ein bisschen früher kommen, aber um 12:30 wir sind 10 offen und es ist auch verpflegt. Ich habe die kleine Bitte, wir müssen noch mehr Werbung machen, mehr Leute erreichen. Wer ist noch noch nicht durchwerbung, die Flyer verteilen von der Veranstaltung. Nehmt das richtig, kollektiv, wir müssen vielleicht 20 Leute und dann zum Heiztag auf unseren Nachfuhren mit Biertesten. Ihr könnt auch gerne, wenn man einverstanden hat, noch Flyer von der Veranstaltung. Das hat gut. Die Kundgebung ist auch gleichzeitig der Kampagnenstart zur Abstimmung vom 13. Juni. Da geht es um das Covid-19-Gesetz und das GMT. Und es ist ganz klar, wir gehören 2 Nein an. Wir müssen bewusst sein, die Schweiz ist das einzige Land, wo die Bevölkerung darüber abstimmen kann, über die Massnahmen. Und ganz Ausland geht auf die Schweiz schauen, was dort passiert. Und ich glaube, das könnte eine riesige Wirkung haben. Darum setzen die Schweizer so ein, es sind so alle super, die da ankommen, aber
unsere Nachbarn informieren, verteilen Flyer, uns doch zum Beispiel an den Freunden der Verfassung anschließen und helfen mit, dass wir dort wirklich zweimal ein fruchtiges Nein anbringen. Und da wird gegen Goliath, das sind wir uns bewusst. Aber wenn ich jetzt da wieder sehe, wie viele Leute mehr sind als das letzte Mal, glaube ich wirklich, dass wir das gewinnen, bringe ich das Nein an. Danke vielmals allen, ich denke, es ist Alltag wieder. So, wir werden auch langsam wieder. Hallo zusammen. Es ist wirklich krass, ja. Schön, dass wir alle da sind. Weltweit stehen heute viele tausende Menschen, schon da sind so viele tausende Menschen auf der Straße. Stellen wir uns doch jetzt gerade mal kurz vor, wie jetzt gerade, und vielleicht schon vor ein paar Stunden und in ein paar Stunden, weltweit ganze Haufen Menschen, junge und alte, Kinder, Einsame und Familien in allen Farben und allen Kulturen aufstehen, um sich gemeinsam für Demokratie, Freiheit und Frieden einzusetzen. Stellt euch doch mal vor, wie viel wir sind. Ich bin Carolin. Wieder mal im Schule. Das ist sehr cool für mich, so zu stehen. Ich bin Primarlehrerin, Mami und im Vorstand vom Verein Eltern für Kinder. Aber in erster Linie bin ich Mensch. Und als Mensch möchte ich jetzt auch zu euch reden. Ich bin überzeugt, dass die Krise, die wir zurzeit auf der Welt haben, in erster Linie nicht mit Corona zu tun hat, sondern mit unserer Gesellschaft. Der Art, wie wir auf diesem Planeten leben, wie wir miteinander umgehen und vor allem mit mangelnder Menschlichkeit. Ich habe eine Postkarte. Die hinterste sehen wahrscheinlich nicht so gut, tut mir leid. Auf dieser Postkarte steht, sei immer du selbst. Außer du kannst Pippi Langstrumpf sein, dann sei Pippi Langstrumpf. Ich bin überzeugt, dass in jedem und jeder von uns eine kleine Pippi Langstrumpf steckt. Darum sind wir da. Wir können alles schaffen. Wir können unser Brot aufeinander lüpfen. Vergessen wir das nie. Ende Januar ist die Maskenpflicht so bei uns im Wadendienst auf Primarstufe ausgeweitet worden. Seitdem müssen alle Kinder ab der 5. Klasse auf dem gesamten Schulareal eine Maske tragen. In Mehrjahrgangsklassen sogar schon vor der 5. Klasse. Der Zustand ist für uns vom Verein Eltern für Kinder untragbar. Wir sind überzeugt, dass das Tragen von Masken für Kinder in keiner Art gesundheitsfördernd ist. Wir sind überzeugt, dass das Tragen von Masken der Kinder sowohl auf körperlicher, so auf psychischer und seelischer Ebene schadet und sie in ihrer natürlichen Entwicklung beeinträchtigt. Seit der Einführung von dieser Maskenpflicht treffen sich jeden Mittwoch ein paar engagierte Eltern auf einen Spaziergang zu der Bildungsdirektion, um ihren Unmut gegenüber diesen Massnahmen, die jetzt auch unsere Kinder betreffen, kundzutun. Leider sind wir bisher noch nie mehr als 41 Personen gewesen. Also wenn ein paar aus der Region eventuell nächsten Mittwoch dazustoßen, hat es eine größere Wirkung, als wenn wir nur so 40 Leute sind. Am 2 am Bahnhof vor dem Gerichtsgebäude. Leider hat sich seither bezüglich dieser Maskenpflicht noch nichts verändert. Obwohl uns die eigentlich nur als befristet bis Ende Februar verkauft worden ist sie am Schluss der Fasnachtsferien stillschweigend bis Ende März verlängert worden.
innerhalb von 10 Tagen ab Publikation von der Maskenpflicht im Baselbiet hat eine Gruppe von besorgten Eltern eine Verfassungsbeschwerde beim Kantonsgericht eingereicht. Aber im Februar dann hat ein Teil von diesen Eltern innerhalb von wenigen Tagen unseren Verein Eltern für Kinder aufs Bein gestellt. Der Verein sieht sowohl bei der Maskenpflicht wie auch bei den Massentestungen eine klare Verletzung vom Kindeswohl. Auch gegen verschiedene Artikel von der UN-Kinderrechtskonvention und gegen den Artikel 11 von der Bundesverfassung wird unserer Meinung nach verstoßen. Ganz schlimm sieht es zum Teil in den Schulen aus für Kinder, die aus medizinischen Gründen von der Maskenpflicht befreit sind. Die dürfen oft nicht mehr am normalen Schulalltag teilnehmen. Wir nehmen in einem Nägeli hinter Plexiglasscheiben oder sogar im Gang sitzen. Und dürfen während dem Unterricht mitbestimmen. Sie müssen vor den anderen Kindern im Schulzimmer sein und dürfen das Schulzimmer erst wieder verlassen, wenn alle anderen Kinder schon wieder draußen sind. Die Kinder dürfen teilweise nicht mehr an der Turnstunde teilnehmen. Ich habe gehört von Altpapier sammeln, wo Kinder ohne Maske nicht haben dürfen dabei sein. Sie müssen jede Woche Turnstunde allein im Klassraum verbringen und dürfen dort für sich ein paar Übungen machen. In der Pause müssen sie alleine auf einer Bank sitzen, ohne andere Kinder. So werden Kinder ganz offensichtlich und offiziell unter dem Deckmantel von sogenannten Corona-Maßnahmen diskriminiert und ausgegrenzt. Die Diskriminierung wird von den Schulleitungen nicht nur duldet, sondern aktiv und bewusst durchgesetzt. Wir haben sogar von einer Schule gehört, wo in der Pause und Pausenplatz Kinder beauftragt worden sind, als Maskenkontrolleure zu agieren. Die Maskenkontrolleure müssen kontrollieren, dass die anderen Kinder die Maske wirklich nur was zum Abbinden vom Knie anbeziehen und sofort den Loch wieder aufnehmen. Auch das kommt in unseren Augen gar nicht. Darum setzt sich der Verein für die Wahrung von der Rechte und Wohl der Kinder ein. Bereits bevor die Massentestungen in den Schulen angefangen haben, sind von einem Haufen Menschen Briefe verteilt worden, wo die Eltern zum Beispiel darüber aufklären, wie sie mit der Einverständniserklärung vom Kanton können umgehen, wenn sie nicht an diesem Testprogramm teilnehmen. Im Moment sind wir dran, einen Brief zu fassen, den wir in den nächsten Tagen an alle Schulleitungen und Schulräte von der beiden Basel werden verschicken. Auch weitere Eltern, Lehrpersonen und Kinderärzte möchten wir mit einem Brief erreichen. Wir hoffen sehr, dass unsere Briefe im einen oder anderen Menschen etwas auslösen und vielleicht auch im ganzen System etwas bewegen. Als Vernetzung und der Austausch der betroffenen Lehrpersonen ist uns wichtig und wir bauen im Verein die Möglichkeit weiter aus. Unterdessen ist im Namen des Vereins auch im Kanton Basel-Stadt eine Beschwerde beim Kantonsgericht angemeldet worden. Die wird dann in der nächsten Woche eingereicht. Wir sind sehr gespannt, wie es mit diesen Beschwerden weitergeht und was dabei rauskommt. Für die kommende Woche haben wir also noch eine Woche zu tun. Und natürlich freuen wir uns sehr über weitere unterstützende Mitglieder aus der Region. Wir finden uns dort hinten zwischen stillen Protest und Verfassungsgründen im Eckeli. Seit einem Jahr wird uns von einer neuen Normalität erzählt. Und dass wir uns jetzt an die sehnen.
Aber wir haben so eine Normalität gewöhnen, das will ich nicht und kann ich nicht. Was ist eine Normalität ohne lachende Gesichter? Eine Normalität ohne Gegenüber, wo sich jeder nur noch hinter seiner Maske versteckt. Eine Normalität ohne die Möglichkeit, das Leben feiern, ohne Veranstaltungen und ohne Festivals. Was ist eine Normalität, wo jeder mit einer anderen Meinung, höchstens ein Verschwörungstheoretiker, wenn nicht sogar ein Corona-Leugner ist? Und wahrscheinlich auch noch psychisch krank oder mit einem Haufen Gewalt aufgewachsen, wie das Mikromagazin uns das Anfangswoche erzählt hat. Was ist eine Normalität, voller Misstrauen und Angst? Ich bin fast fertig, Entschuldigung. Der andere könnte ja gefährlich sein. Was ist eine Normalität, wo die Kinder in der Schule mehrere Stunden am Tag mit einer Maske schnaufen? Im Turnen, beim Singen und sogar in der Pause? Wo jede Woche muss getestet werden, ob vielleicht irgendjemand doch mal ein Stückchen von einem Virus in sich trägt? Was ist eine Normalität, wo man als Mensch nicht frei entscheiden kann, was man will und was nicht? Wo man kriminalisiert wird, wenn man nach seinem Gewissen und seiner inneren Überzeugung handelt? Wo einem eine absolut fragwürdige Impfung aufgezwungen wird, wenn man sich weiterhin noch frei bewegen kann. Eine solche Normalität will ich nicht. Gern würde ich mir aber eine neue Normalität gewöhnen, wenn wir dort miteinander in Liebe und Frieden leben. Wenn es darum geht, gemeinsam nach der Wahrheit zu suchen und dabei jedem seine individuelle Freiheit zu lassen. Wenn jeder für sich selber und sein Handeln die Verantwortung übernimmt und sich wirklich für das große Ganze und für Gerechtigkeit einsetzen. Eine Normalität prägt von Respekt und Menschlichkeit. Wir könnten uns alle endlich daran erinnern, dass in uns allen eine kleine Pippi Langstrumpf steckt. Wir könnten wieder spüren, was für eine riesengroße Kraft in uns ist. Wir könnten uns bewusst werden, was wir als Menschheit alles könnten erreichen, wenn wir nur endlich zusammen würden die gleichen Ziele verfolgen. Und ich finde, wir könnten den Tee streichen und es endlich einfach machen, weil wir es nämlich können. Danke. Herzlichen Dank, Caro, auch für dich. Das ist wirklich ein ganz feines Text. Und ich jedes Mal noch ist gut. Viel Kraft für eure Arbeit, das ist für uns auch ganz eine wichtige Arbeit. Noch einen großen Applaus für die Arbeit, für grundsätzlich Menschen, die mit Kindern arbeiten. So, Offenbar vom Bahnhof Bahnen, ganz viele ausländische Mitbürger und Mitbürgerinnen dürfen begrüßen. Das ist wahrscheinlich, wenn wir alle so rechtsradikal sind. Und der Anstand gewährt mir, früher hat wenn der Schule noch Anstand wäre, heute legt man eine Maske an, das sind so kleine evolutionäre Fortschritte. Der Anstand gewährt mir, wenn wir so viel auch Nachwuchsleute haben im Ausland und die schauen auf uns heute. Wenn es so viele Leute da, das ist so geil. Und das ist kein Bekenntnis gegen die Schweiz, sondern im Gegenteil, dass ich jetzt auf Hauchdeutsch weiterfahre. Ich habe ein Blatt, keinen Teleprompter wie Joe Biden. Dafür bin ich wach. Warum aber bin ich heute hier? Wir noch hier gewünscht, was machen, und dann ist die Nummer da. Jetzt kann ich ein neues Hobby demonstrieren. Aber das ist geiler als Hoppen. Ich bin auch schuld daran, ist Helmut Schmidt, vielleicht der letzte große Sozialdemokrat. Er hat einmal gesagt, der Rechtsstaat muss nicht gewinnen, der Rechtsstaat darf auch nicht verlieren. Der Rechtsstaat muss einfach funktionieren. Aber der Rechtsstaat funktioniert nicht mehr.
Wir wissen nicht einmal mehr in der Schweiz, in welcher Staatsform wir eigentlich aktuell leben. Ist es eine Demokratie? Nein! Ist es eine Monarchie? Mit Sonnenkönig allein per se und seinem Gefolge in den Hofnarren von den Mainstream-Presse? Ist es eine Diktatur? Ist es eine Tyrannei? Ist es ein Totalitarismus? Ich weiß es nicht. Fakt ist, dass wir in einem Hygienewahnsinn leben, den die Menschheit noch nie so gesehen hat, und das bei einer Pandemie, die die schwächste in allen Menschenzeiten ist. Viele Menschen versuchen zu verstehen, was uns beinahe täglich Neues aufgebürdet wird. Viele Menschen versuchen immer noch, darin eine Logik zu erkennen, um Verständnis für die Regierenden und deren vordergründig hilflosen Maßnahmen auszubringen. Ich kann euch nur raten, hört auf damit! Es lenkt uns nur ab von einer edlen staatsbürgerlichen Aufgabe, nämlich derjenigen, Widerstand zu leisten. Widerstand auf der Basis unserer Verfassung und unserer Grundgesetze, dem Obligationenrecht, dem Strafrecht und dem Zivilrecht. Die Regierenden haben sich längst von logischen Entscheidungen und Maßnahmen distanziert. Wer daran zweifelt, frage ich, was ist daran logisch, dass man in Skigondeln stehen kann, aber sich auf einer Terrasse im Freien nicht mit seinen Liebsten auf einen Stuhl setzen kann? Was ist daran logisch, dass ich mich zwar tätowieren lassen kann, Ausweis, Gütergänge, aber ich mit meiner Frau in keinem Restaurant an einem Tisch zu zweit sitzen kann, weil kein einziges geöffnet hat. Und es bald auch keine Restaurants und Stadthotels mehr geben wird. Was ist daran logisch, dass ich nicht ins Fitnessstudio trainieren gehen kann? Was ist daran logisch, dass Herr Lukas Engelberger, mein oberster Boss, mit 13 Leuten im Gänzinghof ein Dreigang-Menü serviert, Kredenzen gab, aber Handwerker, sogar im Schneefall des eiskalten Februars, ihre Mittagspause im Freien, die Hände wie Schutzsuchende um einen warmen Kaffee-to-go-Becher geschlungen, verbringen mussten. Die Antwort lautet, gar nichts mehr ist logisch, weil es längst nicht mehr um Logik, weil es auch längst nicht mehr um Corona, sondern nur noch um längst durchschaute und entlarvte Machterhaltung geht. Liebe Freunde, die aktuell Regierenden, und wir sind noch in einem guten Kanton zu Gast heute. Ausnahmen wie Thomas Weber in diesem Kanton Gesundheitsdirektor und auch Isaac Weber in diesem Kanton Baudirektor. Der Schelm, der sich entdreistet hat, sich kritisch über die neuen Impfstoffe zu äußern, wie schlimm ist denn das, bestätigen die Regeln. Die aktuell Regierenden haben sich längst nicht nur von der Logik, sondern auch von der Menschlichkeit, der Humanitas entfernt. Im Gegenteil, sie verlachen euch, sie verhöhnen euch und sie verachten euch. Seit mehr als einem Jahr kennen die Regierenden und ihre gekauften, Prästituierten nur noch ein einziges kommunikatives Tool, die Erzeugung von Angst.
Verängstigte Menschen kann man fast zu allem bringen, sogar zur Aufgabe der eigenen Achtung und noch schlimmer, der eigenen Würde. Das Kostbarste, das wir Menschen haben, sie ist beschrieben in Artikel 1 des deutschen Grundgesetzes. Die Würde des Menschen ist unantastbar und in Artikel 4 der Verfassung die Würde des Menschen ist zu achten und zu schützen. Liebe Freunde, es gibt Menschen, die in der Tat Angst vor diesem Virus haben. Nehmt diese Mitmenschen bitte ernst und lacht sie nicht aus. Nicht das Virus ist für deren Angst verantwortlich, sondern die unsägliche und auf keinerlei Evidenz, weder statistisch noch empirisch beruhende Propaganda der Regierungen, für die auch noch in den Steuergeldtopf greifen, um Hochtransferagenturen mit fetten Aufträgen zu stopfen, denn die Mainstream-Medien alleine sind zu dumm dafür. Ängste muss man respektieren, aber man kann sie auch therapieren. Zum Beispiel durch faktenbezogene Aufklärung und nicht durch spekulativ pseudowissenschaftliche, meist exponentielle Hochrechnungen selbsternannter Apokalypse, Armageddon, Profilierungsnarzissten, die sich zeitweise zu Hause in der Fastfahrt getummelt haben. Spätestens mit vor der Tür stehenden Implementierung des Impfpasses. Bekanntlich soll der alleine uns noch Zugang zu sowas, was man als gesellschaftliches Leben bezeichnen darf. Eine Art International Passport to Living Pleasure, sollten wir ernsthaft Widerstand leisten. Ich bitte deshalb auch die Juristen und vor allem die Richter in der Schweiz, die Judikative also, endlich aus ihrem endlos prolongierten Sphären, Honigholen, Tiefwinterschlaf einzuwachen. Denn, liebe Juristen, und es ist traurig genug, dass ich euch das als Arzt sagen muss, jede Injektion ohne freiwillige und frei von Nötigung oder gar Erpressung abgegebene Einwilligung und ohne Aufklärung des Patienten appliziert, ist juristisch gesehen keine Therapie, sondern eine Körperverletzung. Das gilt auch für die aktuellen Impfungen. Die Stand heute gar keine Impfungen, sondern Gentherapien sind. Das habe ich jetzt für die Presseleute gesagt, damit sie mich in Bild und Print informieren können. Kaini sagt, Covid-19-Impfungen sind Gentherapien. Wetten, dass ihr das heute Abend oder morgen irgendwo lesen werdet. Dann muss ich Ihnen sagen, ich merke es nicht. Ich komme zum Schluss. Ich gebe zu, dass ich selber Angst habe, wenn unser Bundespräsident Guy Parmelin davon spricht, dass man im öffentlichen Verkehr künftig zwischen Geimpften und Ungeimpften unterscheiden wird müssen. Die bitte... Wahlheimat meiner Frau und mir ist Südafrika. Darum auch mein Widerstandsslogan Amandla Aretu, was als Zulu so viel bedeutet wie alle Kraft den Souverän. Südafrika hat ihre Apartheid zumindest verfassungsmäßig überwunden und sich 1996 die modernste Verfassung der Welt gegeben, als Rainbow Nation, als Regenbogennation. Die erste Verfassung übrigens weltweit, die Homosexualität als gleichberechtigte Lebensform akzeptiert. Noch immer läuft es meiner Frau und mir kalt den Rücken hinunter, wenn wir im ÖV oder an Stränden alte, von Rost eingesuchte Schilder sehen,
hinter Ausschrift White Only. Wenn wir, liebe Freunde, nicht endlich aus dieser totschweigserischen Lethargie aufwachen, werden wir bald eine die Würde des Menschen verachtende Hygiene-Apartheid haben. Sie klopft bereits an unsere Türen. Lassen wir sie nicht herein, denn auch für unsere Wohnungen und Häuser gilt, wie für unsere Körper, die Prämisse der Unversehrtheit. Und es wäre schön, euch zum Schluss jetzt alle zu hören. Amandla, Aveto! Amandla, Aveto! Amandla, Aveto! Ihr sind alles kleine Kirchen. Im Namen Gottes des Allmächtigen, das Schweizer Volk und die Kantone, in der Verantwortung gegenüber der Schöpfung, im Bestreben, den Bund zu erneuern, um Freiheit und Demokratie, Unabhängigkeit und Frieden in Solidarität und Offenheit gegenüber der Welt zu stärken, im Willen, in gegenseitiger Rücksichtnahme und Achtung ihrer Vielfalt, in der Einheit zu leben, im Bewusstsein der gemeinsamen Errungenschaften und der Verantwortung gegenüber den künftigen Generationen. Gewiss, dass frei nur ist, der seine Freiheit gebraucht und dass die Stärke des Volkes nicht am Wohle des Schwachen. Das Präambel aus der Schweizer Bundesverfassung, die momentan mit 14 Rechten wird. Und es ist, dass wir mit so vielen unfallen Menschen etwas ändern an dem Ganzen. Und zwar nicht mit Gewalt und Aggressionen, sondern genau so das, was da passiert. Es ist zwar ein radikaler Weg, aber der radikale Weg vom Frieden. Und das müssen wir nach außen tragen. Und ich weiss, es werden immer mehr werden, die diesen Weg gehen. Und wir werden zusammen eine riesige Veränderung anbringen. Da bin ich überzeugt. Ich danke euch vielmals. So, ich bin fast übig. Wir erreichen dieses Limit wieder einmal, ziemlich genau. Wir werden es also schaffen, dass wir uns die fertig sind und wir jetzt so wie der Gottschalk noch ein bisschen länger. Nein, ist doch nicht. Also, ganz kurz noch, dahinter der ganzen Organisation steht vor allem der stille Protest. Ganz klar. Es stehen aber auch andere Organisationen dahinter. Es gibt auch andere Organisationen, die arbeiten, zum Beispiel auch freie-KMU.ch, neue KMU-Verband, der sich gegründet hat, genau zu dem Zweck, auch die KMU zu vernetzen. Denn die KMU sind die Träger von unserer Wirtschaft und nicht die grossen neoliberalen Player. Dann als den Verdienstentscheid, wo das Corona-Mobil gekauft hat, dann aber auch Freunde der Verfassung und viele andere weitere Vereine. Dort hinein hat es auch die Freiheitszeichen, die da gegeben, dort hinein hat es Stadt und Stille Protest und so weiter und so fort. Nehmen Sie mit, geben Sie Kleber weiter, damit die ganze Schweiz auf jedem Auto irgendwann so einen Kleber trägt. Das ist ein wichtiger Punkt, denn wir können so ganz einfach still nach außen tragen, was wir wollen. Wir wollen wieder Freiheit und Selbstbestimmung und die ganze Regierung wieder dort herbringen, wo sie herkommen. Das ist von mir von meiner Seite herzlichen Dank für euren Kommen. Ich werde jetzt das Wort an Simon übergeben und auch auf meiner Seite an herzlichen Dank für die Freundschaft zum letzten Anlass mit euch. Herzlichen Dank. Auch wir herzlich Dankeschön. Auch da an der Stelle, die Präsidenten haben Sponsoren bekommen von der Konditorei Boland im schönen Zürich Oberland. Also wenn ihr mal unterwegs sind, können wir vorbeigehen, es lohnt sich immer. So. Wirklich mega fein. Also, ich danke euch herzlich, dass ihr da seid. Es ist wunderschön, Sie mit euch den Nachmittag zu verbringen. Ich hoffe, wir haben ein paar neue Sachen gehört und wir machen an dieser Stelle jetzt Schluss. Ich danke euch, dass ihr euren Abschluss in den Teilen, die wir nicht gefragt haben,
die über 10'000 Leute, die heute da auf dem Platz sind, sind genial. Dass wir mit der Aufmerksamkeit der Polizei den Platz möglichst rasch verlassen und möglichst vorsichtig zu einem Auto oder einem Bahnhof geht. Es sind keine Straßen mehr gesperrt, also die bittet darum, die Veranstaltung ist aber nicht offiziell fertig. Es zählen jetzt die Maßnahmen und Richtlinien von der Stadt und vom Kanton und vom Bund wieder. Danke euch herzlich, dass ihr da sind und kommt gut heim. So, das ist das Ende vom stillen Protest am 20. März in Liestal. Viele Leute gehen heim, über 10'000 Teilnehmer sind da gewesen. Wir freuen uns auf die nächsten und wir sehen uns wieder. Subscribe meinen Channel und man sieht sich das nächste Mal